Guten Abend. Ich freue mich, dass so viele gekommen sind. Ich bin schon fast überrascht. Also wirklich gut. Was mich am meisten freut, ist natürlich, dass unsere Freunde aus Frankreich hier sind und schöne Bilder mitgebracht haben. Ich hoffe halt, dass Menschen aus einem anderen Teil oder aus diesen beiden großen Nationen Europas sich wieder zusammenfinden. Mesdames, Messieurs, merci. Tout d'abord, bravo à la musette. Chers amis, donc il y a 2 ans, nous sommes venus ici pour le jumelage qui scellait l'amitié entre nous. Ist hier Ausstellung von Künstlern der Bretagne zu sehen. Und es ist für ihn natürlich ein Stück Bretagne, das dann hier ist. Voilà. L'amitié entre Glienicke et Plobanalec-Lesconil, c'est déjà un petit bout d'Europe. Und auch, auch Bruno freut sich, dass durch diese Partnerschaft Europa wieder mehr gefestigt wird, was in diesen Zeiten ja eben wichtig ist. Gut, encore? Dankeschön. Die Freundschaft ist eine Pflanze, die man hegen und pflegen sollte. Wir leben in einer Zeit, wo manche sich damit rühmen, auf Facebook viele tausend in Anführungsstrichen Freunde zu haben. Was wir erleben dürfen mit der Städtepartnerschaft mit Plobanalec, Lesconil und Glienicke, ist eine Pflanze, die das Städtepartnerschaftskomitee in der Bretagne, aber bei uns auch am Ville de France pflegen und das lange pflegen. Dafür als erstes meinen herzlichen Dank. Eine Städtepartnerschaft muss leben. Nichts ist schlimmer, als wenn nur Honoration von der einen Gemeinde zur nächsten fahren. Und das ist etwas, was wir heute hier erleben dürfen. Wir haben uns entschieden, Territoire vorzustellen. Diese Bezeichnung vereinigt unsere Werke, drückt unsere Zugehörigkeit zu dieser Gegend und macht unsere Landschaft, die jeder Künstler mit eigenen Augen darstellt, dem Blick zugänglich. Doch kann man eine 6-jährige Freundschaft als jung bezeichnen. Es steht uns noch viel bevor. Den Nachbarn kennen heißt auch ihn immer besser verstehen und geht über das Erlernen seiner Sprache. Die junge Generation also, ohne die eine europäische Zukunft undenkbar ist, dürfen wir nicht vergessen. Ein Geschenk von Jacques Boudin an die Stadt.
intensiv würden Sie denn diese Partnerschaft werten? Donc il y avait déjà beaucoup de visites, des gens de Guinée qui sont allés à Plobanalec-les-Conil et vous de Plobanalec-les-Conil qui êtes venus ici. À quel point, quelle intensité ce partenariat, ce jumelage a pour vous? Moi, je pense qu'il faut qu'il y ait des moments solennels comme ça, des moments où on est au complet, les habitants, les amis de, les amis de la France et le comité de jumelage. Et puis, il faut que le jumelage vive également dans les échanges plus informels. Je pense que entre les scolaires, entre les associations, je crois qu'il faut qu'on ait un rythme d'échange à plusieurs niveaux. Also, es braucht feierliche Ereignisse wie dieses, die Partnerschaft ein bisschen in den Mittelpunkt zu rücken. Aber wichtig ist, dass sie eben bei der Breite der Menschen ankommt. Und la dernière chose que tu avais dit. Oui, il faut que nous ayons des échanges à différents niveaux. Es muss eben einen Austausch geben auf verschiedenen Ebenen. Nicht nur eben die Politik, sondern vor allen Dingen auch auf der Ebene der einzelnen Bürger, so wie Sport, Kunst etc. Warum haben die französischen Künstler sich den Namen ihrer Ausstellung Territoire genannt? La première question que je souhaiterais poser à M. Cariou est la suivante. Pourquoi les artistes français ont-ils choisi pour leur exposition leur titre Territoire? Alors, tout simplement, c'est au fil des réunions que nous sommes rendus compte que la commune de Plobanalec-les-Conil avait deux entités, deux têtes, on pourra dire, vu qu'il y a une commune qui, elle, se trouve dans le monde rural, qui est celle de Plobanalec, et la deuxième entité, la deuxième tête de cette commune se trouve être l'Esconil, qui est en fait un port de pêche. C'est pour ça qu'on a voulu associer ces deux mots-là pour retracer en fait l'histoire de cette conjugaison qui est devenue Plobanalec-les-Conil au fil des siècles. Dadurch zu erklären, dass die Gemeinde Plobanalec-les-Conil aus zwei Teilen besteht. Aus einem Teil am Meer, nämlich l'Esconil, und einem ländlichen Teil eher namens Plobanalec. Und durch diese Ausstellung haben wir beide Teile vereinen wollen und zeigen, dass es zu einer Einheit gehört.